السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Durch die Segnungen Allahs hat die Jamaat Ahmadiyya Kanada ihre Jalsa Salana am letzten Wochenende abgehalten und es waren die Segnungen Gottes, die wir gesehen haben, und mit diesen Segnungen ist diese Jalsa zu Ende gegangen. Für diese Sache können wir Allah nicht genug dankbar sein, denn es ist allein seine Segnung, dass er uns die Kraft gibt, trotz beschränkter Mittel in jedem Land der Welt, in vielen Ländern der Welt, die Jalsa Salana abzuhalten. Und es sind nur die Segnungen Allahs, dass die Organisation auch durch seine Hilfe und Unterstützung immer klappt. In der Regel, wir haben in jeder Abteilung haben wir nicht Fachmänner, die arbeiten, die in verschiedenen Abteilungen ein hohes Niveau an Organisation dort an den Tag legen könnten. Es sind freiwillige Helfer, es sind Diener, es sind Khuddam, Atfal, Ansar, Lajna und Nasrat. Auch ein Afsar wird unter ihnen bestimmt und auch die Mitarbeiter werden aus ihnen bestimmt. Was die weltliche Bildung angeht, so sehen wir, dass manchmal der Afsar nicht sehr gebildet ist. Egal, ob er ein Arzt ist, ein Ingenieur ist oder promoviert hat, ein Mensch, er gehorcht diesem. Und es gibt keinen Unterschied, ob jemand eine hohe Bildung hat, einen hohen Rang hat, sondern die Gehorsamkeit, diese Gehorsamkeit sehen wir in der Jamaat Ahmadiyya in jeder Hinsicht, und dass Leute dort dann auch unterstützen. Nicht nur helfen und unterstützen, wie ich eben gesagt habe, sondern vollständig gehorsam sind und dementsprechend ihren Pflichten und ihrer Aufgabe nachgehen. In diesen 3 Tagen vor allem sehen wir, dass jeder, der mitarbeitet, in seinem Kopf und in seinem Herzen die Weltlichkeit beiseite legt und nur die Jalsa Salana und das selbstlose Dienen für die meisten
eine Rolle spielt. Fast alle Mitarbeiter denken in dieser Hinsicht, dass sie dienen möchten. Es ist also keine menschliche Aufgabe, und diese einheitliche Denkweise der Menschen ist keine menschliche Aufgabe, dass sie selbstlos und demütig handeln. Das alles ist eine Segnung Gottes. Wenn es nicht die Segnung Gottes wäre, wenn die Segnung Gottes nicht dabei wäre, dann würden wir diesen Eifer, der in den Kindern ist und in den Alten und Jungen ist, nicht sehen. Es ist Allah, der in den Herzen dieser Mitarbeiter dieses Gefühl und diesen Eifer weckt, dass ihr die Gäste des verheißenen Messias al-Islam bedienen sollt, ohne einen eigenen Wunsch zu haben, ohne irgendwelche Wünsche zu haben. Und nur das Wohlgefallen Allahs sollt ihr vor den Augen haben und den Dienst an die Gäste des verheißenen Messias al-Islam. Wir sollten also als allererstes Allah gegenüber dankbar sein, dass er der Jamaat solche Mitarbeiter und Diener gegeben hat, die, obwohl sie gebildet sind, demütig auch wenn man sie auffordert, die Toiletten zu putzen, dass sie auch dies tun. Wenn man ihnen sagt, sie sollen kochen, dann tun sie dies. Sie verteilen Essen, sie machen Sicherheitsdienste, sie machen die Aufgaben im Parkbereich und in verschiedenen anderen Abteilungen. Und dies alles tun sie selbstlos. Kinder sind eifrig darum bemüht, ihren Verantwortungen nachzugehen. Wenn Kinder in der Jalsagar den Gästen Wasser verteilen mit einer Disziplin und einer Ruhe, dann hat dies eine große Auswirkung auf die fremden Menschen und sie sind sehr erstaunt und fragen, wie habt ihr in diesen Kindern diesen Geist des Dienstes geweckt? In dieser Situation der Welt, wo muslimische religiöse Gruppierungen in ihre Kinder rekrutieren und ihre Jugendlichen rekrutieren im Namen des Dschihad und sie zu falschen Aufgaben und zu Unrecht motivieren und erziehen, in einer Zeit, wo auf ungerechte Art und Weise Menschenleben genommen werden, das Leben Menschen getötet werden. Wir sehen in dieser Zeit, dass die Jugendlichen der Jamaat-e Ahmadiyya und die Kinder der Jamaat-e Ahmadiyya spirituelles Leben verteilen. Und wenn es Versammlungen gibt, in denen spirituelles Essen und Trinken verteilt wird, dann sehen wir, dass diese Kinder auch materielles Wasser verteilen und auch Essen verteilen. Auch dieser Aufgabe gehen sie nach und nehmen an diesem wahren Dschihad teil, der nicht dafür da ist, um Menschenleben zu nehmen, sondern um Menschenleben zu retten. Einige haben auch darüber berichtet und tun dies regelmäßig, dass wenn kleine Kinder mit Freude Wasser verteilen, dass wir dann auf natürliche Weise eine Zuneigung und Liebe für diese Kinder spüren. Wir sollten Allah gegenüber dankbar sein, aber auf der anderen Seite sollten alle Teilnehmer der Jalsa Salana, die daran teilgenommen haben, auch diesen Mitarbeitern danken. Und von denen gibt es viele, die für die Organisation der Jalsa Salana, für das Aufbauen der Jalsa Salana, noch vor der Jalsa Salana und auch danach für das Wind-up ihre Zeit opfern. Sie kümmern sich nicht darum, dass dadurch ihre Geschäfte, ihre Aufgaben leiden oder
sie finanziell Schwierigkeiten bekommen. Es gibt einige, die mir geschrieben haben und gesagt haben, dass sie ihren Job gekündigt haben, weil ihnen nicht freigegeben wurde für die Jalsa Salana. Sie schauen nicht auf ihren Schlaf, kümmern sich nicht um ihren Schlaf, sondern haben eine Sorge und möchten dienen und möchten die Aufgaben der Jalsa Salana, soweit es geht, am besten durchführen. Ich werde den Teilnehmern der Jalsa Salana sagen, aber ich möchte erst selbst allen Mitarbeitern, Kindern, Gästen, Mädchen, Frauen, Männern danken, die freiwillige Dienste geleistet haben und mit diesem Eifer des Dienstes jede Aufgabe mit Freude und Verantwortungsbewusstsein erfüllt haben. Diese Aufgabe ist ein stilles Tabligh, wenn Mitarbeiter arbeiten und die fremden Menschen nehmen davon vieles mit und so können sie ihr Leben auch verändern. Es gibt einen Bengali Ahmadi, der aus USA mit anderen Ahmadis gekommen war, ein Bengali Gast, Said Rahman. Er sagt, dass er sein ganzes Leben lang mit den Maulvis gestritten hat über den Islam und der Islam, der ihm präsentiert wurde, war einer, der ihn von der Moschee der Sunniten fernhielt, weil er nicht extremistisch werden wollte. Seine Frau ist auch eine sehr aufrichtige Frau und sie sagte zu ihm, dass er doch die Jalsa Salana der Jamaat Ahmadiyya besuchen möge. Und deswegen kam er hierher mit seinen Freunden, mit seinen 91 Bengali-Freunden, die dort herkamen. Und sie haben die Mitglieder der Jamaat, er sah die Erziehung und die Liebe der Mitglieder der Jamaat und er sagt, dass er nicht nur die Jalsa gesehen hat, sondern er ist zum Islam zurückgekehrt. Am letzten Tag der Jalsa saß er auf einem Stuhl und aufgrund der Masse wollte er nicht zum Essen gehen, weil es sehr viel Stau war. Und ein Khadim kam zu ihm und brachte ihm Essen und Trinken. Und wartete auch darauf, dass er zu Ende aß und nahm dann auch das Geschirr weg. Das hatte eine so große Auswirkung auf ihn, dass er mir im Mulakat sagte, dass die Jalsa Salana einen sehr tiefen Eindruck auf ihn hinterlassen hat. Und inshallah möchte er bald in die Jamaat eintreten. Auf diese Weise ist die Jalsa Salana ein Mittel des Tablighs. Wegen der hohen moralischen Werte eines Khadims hat er sein Herz verändert. Der Khadim wusste vielleicht gar nicht, ob er ein Ahmadi ist oder nicht. Er hat aufgrund eines Eifers gedient, aber dieser Dienst diese Khidmat hat in dem Fremden eine spirituelle Änderung hinterlassen. Genauso gibt es einige Menschen aus der Politik, die die Jamaat kennen, die die Dienste der Jamaat kennen und dies auch anerkennen. Auch auf sie hat die Jalsa Salana eine tiefe Wirkung und einen tiefen Eindruck, dass es in einer solchen großen Anzahl und mit voller Ruhe die Menschen sitzen und auch die Mitarbeiter in Ruhe arbeiten. Herr Deb Schulte, ein Mitglied des Parlaments, sagt, dass er wie immer auch heute sehr tief beeindruckt ist. So viele Mitarbeiter hat er gesehen und diese Jalsa Salana wurde auf eine sehr gute und
organisierte Art und Weise abgehalten. Und er sagt, es sind mehr als 25.000 Menschen hier. Und dass die Saslana so geordnet läuft, ist ein Resultat der Mitarbeiter und der ununterbrochenen Arbeit der Mitarbeiter. Und in dieser Hinsicht sollten wir allen Mitarbeitern dankbar sein. Auf der einen Seite dienen sie den Gästen, indem sie selbstlos sind, und auf der anderen Seite sind sie auch ein Muballigh, einer, der die Botschaft der Ahmadiyyat verbreitet auf stille Art und Weise, und jeder Teilnehmer sollte auch diesen Mitarbeitern dankbar sein. Möge Allah immer den Eifer des Khidmats, des Dienstes dieser Mitarbeiter wachsen lassen und sie auf beste Weise für diesen Dienst belohnen. Und mögen diese Dienste nicht nur oberflächlich sein, sondern mögen sie dadurch ihren Glauben und ihre Überzeugung wachsen lassen und mögen ihre Taten immer wachsen. Gemäß den Lehren des Islams mögen sie sein. Genauso die Mitarbeiter von MTA. Diejenigen, die in Kanada leben oder die nicht an der Jalsa teilnehmen konnten, sollten ihnen dankbar sein. Aber auch alle Ahmadis auf der ganzen Welt sollten ihnen dankbar sein. Viele Mitarbeiter von MTA sind freiwillige Helfer. Einige kamen aus England, aus der Zentrale. Alle haben mit einer Bemühung an allen 3 Tagen der Jalsa Salana das Live-Programm der Jalsa Salana ausgestrahlt. Dieses Jahr, wie ich gesagt habe, gab es auch eine Mannschaft aus London, die kommt überall, wo ich bin. Die zentrale Mannschaft von MTA kam für das Uplink und hatte auch einen Uplink-Satelliten dabei, statt hier zu mieten. Wir waren unabhängig und das war sehr vorteilhaft, denn wenn man etwas mietet, dann muss man viele Fristen und Zeiten einhalten und man muss auch viel dafür Kosten aufwenden. Und in dieser Hinsicht hat man auch 10.000, 15.000 Dollar sparen können. Alle Mitarbeiter jeder Abteilung haben in ihrer jeweiligen Abteilung gedient und die Mitglieder der Jamaat sollten ihnen dankbar sein. Genauso sollten auch die Mitarbeiter dankbar sein, dass Allah ihnen die Möglichkeit gegeben hat zu dienen. Allah sagt, ihr sollt dankbar sein, so werde ich eure Fähigkeiten erhöhen und verbessern. Und euch auch andere Preise gewähren. Allah sagt, La azidannakum, das heißt, er wird wachsen lassen, und Allah ist nicht beschränkt. Wenn Allah jemandem etwas gibt, dann gibt er ihm ununterbrochen und aus vollen Schätzen. Das ist die Aufgabe der Gläubigen, dass sie bei jedem Erfolg Allah dankbar sein sollten. Und dort, wo sie Schwächen sehen, sollten sie Allahs Gnade und Barmherzigkeit erflehen und Istighfar machen. Es gibt auch Schwächen, die bei großen Veranstaltungen kommen, aber die Gäste haben auch Nachsicht gezeigt und insgesamt jede Aufgabe gelobt. Und alle Mitarbeiter sollten ihren eigenen und den fremden Gästen dankbar sein. Wenn es um Schwächen geht, beispielsweise am ersten Tag hat die Abteilung Mehman Nawazi nicht richtig einschätzen können, wie viele Gäste da sind, obwohl man mir gesagt hat, dass man für 22.000 Menschen kochen wird, aber es wurde nur für 20.000 gekocht, weswegen aufgrund der Schätzung der Shoba ungefähr 2.000 Menschen kein Essen bekommen haben und da auch um Entschuldigung gebeten haben. Aber auch die Gäste kommen, um die Jalsa zu hören. Auch wenn es an diesem oder am nächsten Tag einen Mangel an Essen gab,
haben einige das mit offenem Herzen akzeptiert und haben auch andere reformiert. Ein Herr schrieb mir, dass eine sehr lange Schlange war beim Essen, aber nach langem Warten wurde erst wurde gesagt, das Essen kommt, aber dann wurde gesagt, es gibt kein Essen mehr. Und er sagt, ich war sehr wütend mit den Organisatoren und ein Mensch, der vor mir stand, sagte, Alhamdulillah, das Essen ist vorbei. Ich sagte, was sagen Sie denn da? Und er antwortete, ich habe einige Brotstücke. Lassen Sie uns das in Wasser tränken und das essen. Wenn wir Essen bekommen hätten, dann könnten wir nicht dieser Praxis, dieser Sunna folgen. Lassen Sie uns doch diese Sunna auch an den Tag legen. Und er schreibt mir, als ich das sah, war ich nicht mehr wütend, sondern war auch beschämt, warum ich wütend geworden war. Und ich war sehr bewegt, welche Männer Allah dem verheißenen Messias, der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam gegeben und geschenkt hat. Auch die Organisatoren sollten den Gästen danken, dass sie solche Gäste haben. Und die Organisatoren haben, Alhamdulillah, ihre Schwächen nicht bedeckt, sondern haben das auch selber notiert. Aber das reicht nicht aus, sondern man sollte das in dem Red Book alles aufschreiben und das nächste Mal besser planen. Und ich möchte auch sagen, dass dieser Veranstaltungsort wahrscheinlich nur 18.000, 19.000 Menschen beherbergen kann, nicht mehr. Und die Jamaat ist durch die Segnung Gottes gewachsen. Deswegen sollten sie auch Ausschau halten. Die Organisatoren und die Jamaat sollte Ausschau halten nach einem größeren Ort. Oder wenn sie zumindest mich einladen möchten, dann reicht dieser Ort nicht mehr aus. Deswegen sollten sie darüber nachdenken. Die Organisatoren haben selbst ihre Schwächen auch mir geschrieben und es gab auch einige Beschwerden, die ich bekommen hatte. Auch deswegen stimmt das auch. Und sie können auch selber den Organisatoren schreiben, damit man das besser macht und besser veranstaltet. Das erste, was sie uns geschrieben haben, war, dass das Essen der Araber scharf war und nicht richtig war. Das sollte man verbessern. Und dass das Essen auch zu Ende ging, das habe ich bereits erwähnt. Und dass das Essen bei den Männern 1 Stunde später ankam. Die Entfernung war auch groß. Hier wird das Essen zubereitet und 30 Kilometer weiter weg wird es serviert. Und diese LKWs haben dann fälschlicherweise die Frauen dort bedient, weswegen die Männer warten mussten. Das macht nichts, wenn Männer warten müssen. Hauptsache, man lässt Frauen und Kinder nicht hungrig. Deswegen war es besser, dass nicht die Kinder und Frauen leiden mussten. Und die Organisatoren haben gesagt, dass es zu wenige Menschen gab, die Essen zubereitet haben. Das ist aber die Aufgabe der Jamaat. Der Jamaat mangelt es nicht an Mitarbeitern, nur die Organisatoren müssen sich darum kümmern, dass wir solche Menschen auswählen, die nicht unbedingt uns gefallen, sondern die dienen. Und durch die Segnungen Gottes gibt es sehr viele Menschen, die dienen in der Jamaat Ahmadiyya. Und die Menschen mussten lange bei den WCs warten. Und es gab viele Beschwerden und das haben die Organisatoren auch gespürt. Und sie mussten nicht nur warten,
sondern es gibt auch kranke Menschen und einige haben sogar eine sehr schmerzhafte Lage hinter sich gehabt. Und ich hatte auch die Organisatoren gefragt, ob sie darum sich gekümmert haben. Und damals hatte man mir gesagt, und ich denke, es war nicht richtig organisiert. Wenn Sie das jetzt das nächste Mal machen möchten, dann, und es keine sanitären Anlagen, genügend sanitäre Anlagen gibt, dann sollte man das temporär aufstellen. Im Langarkhana gab es kein Audio-Video. Das ist sehr wichtig, dass die Mitarbeiter, die nicht die Jalsaslana dort hören können, die sollten dort die Möglichkeit haben, bei ihren Orten die Jalsaslana zu hören. Und dann sagen sie, dass der Ton in der Männerhalle hinten nicht gut war. Aber während meiner Freitagsansprache und Rede hatte man mir gesagt, dass man mich gehört hat, und wenn das nicht stimmt, dann sollen die Leute mir schreiben und sagen, die hinten saßen, ob das so in Ordnung war oder nicht. Einige Mitarbeiter haben versucht, diesen Ton zu verbessern. Genauso für die Araber gab es Übersetzungen, aber man hatte sie nicht informiert. Einige Araber kamen zu mir und sagten, wir konnten die Khutbah nicht hören. Und am nächsten Tag haben wir erfahren, dass es die Übersetzung gab, obwohl das die Aufgabe der Organisatoren ist, und sie sollten so erfahren sein, dass die Übersetzung in verschiedenen Sprachen auch bekannt gegeben werden muss. Vorne, welche Sprachen übersetzt werden, und es muss richtig bekannt gegeben werden, wo man die Übersetzungsgeräte etc. abholen kann. Und das sollte auch sichtbar sein, auch bei den Eingängen sichtbar sein. Ich möchte nun einige Eindrücke der Gäste und auch einige Eindrücke der Presse erwähnen, die unsere Aufmerksamkeit wieder in Richtung Dankbarkeit lenken. Wie Allah selbst die Herzen der Menschen leitet und führt. Unsere Bemühungen sind gering, aber die Resultate sind groß, die Allah uns gibt. Erst möchte ich einige arabische Ahmadi-Gäste zitieren. Einige von ihnen haben das zum ersten Mal die Möglichkeit bekommen, eine solche große Jalsaslana zu besuchen und ihren Gottesdiensten mit Freiheit nachzugehen. Und früher konnten sie das nicht nur seit dieser Krise, sondern auch davor. Und viele haben sehr große Schmerzen durchgemacht in Syrien. Ein Araber, Ahmed Derwish Saib, sagt, das war seine erste Jalsa Salana. Und er sagt, als ich die Jalsa Salana sah und den Kalifen der Zeit sah, dachte ich, dass ich nun dem Islam beigetreten bin. Und das war die größte Änderung in meinem Leben, nämlich, dass mein Gebet nun voller Schmerz und Inbrunst ist. Das ist die Änderung, die jeder Ahmadi, der an der Jalsa teilnimmt, in sich hervorrufen soll. Nicht nur für einige wenige Tage, sondern dies sollte dann für die Ewigkeit sein. Er sagt, dass er auch einen Gast mitgebracht hatte, Herr Simpson. Er war mit seiner Frau da. Er war erst Christ, aber wurde dann Atheist. Und nach der Teilnahme an der Jalsa sagte er, ich habe niemals im Leben so viel Liebe und Brüderlichkeit und Frieden gespürt und solche Aufrichtigkeit und Wahrheit gesehen wie diese Botschaft. Und ich bin sehr glücklich, dass ich einen solchen Islam kennengelernt habe. Möge Allah seine Freude auch umwandeln in Veränderungen seines Herzens. Genauso ein syrischer Ahmadi Wahaj Abdullah Sahib sagt, dass die 3 Tage der Jalsa Salana niemals er vergessen kann. Die erhabenste und größte Jamaat der Welt hat sich in Kanada versammelt, brüderlich, und die Organisation der Jalsa Salana, der Empfang und alles war, sagt er, sehr gut, und selbst für Kinder war gesorgt, dass sie spielen konnten, und es war einzigartig. Die Atmosphäre der Jalsa Salana war voller Liebe und Brüderlichkeit. Tausende Menschen wurden eingeladen und wurden mit Essen versorgt und mit Unterkunft versorgt, und das ist eine sehr außergewöhnliche Sache. Dann sagt er, die Reden und die Übersetzung lief sehr gut. Er sagt, dass
er eine Familie, eine Journalistenfamilie eingeladen hatte und sie waren sehr erstaunt und hatten vor allem die Abschlussrede sehr gelobt und haben sich sehr verwundert über die Liebe der Ahmadis zu ihrem Imam gezeigt. Und Abdul Qadir Sahib schreibt, dass er zum ersten Mal sah, wie groß die Aufgabe der Jalsa Salana ist und wie jeder Mitarbeiter, wie Honigbienen versucht man zu arbeiten, leise arbeitet man. Jeder wollte, dass er die Möglichkeit bekommt zu dienen. Vor allem als sie erfuhren, dass ich Araber bin, waren sie sehr liebevoll und brüderlich zu mir. Azim Mustafa Sahib sagt, dass trotz der großen Anzahl die Jalsa Salana sehr gut organisiert war und sie sagt, dass sie diese Spiritualität auf den Gesichtern der Menschen spürte. Möge diese Spiritualität immer am Leben bleiben. Wir danken allen Menschen, die dafür gesorgt haben, dass diese Jalsa Salana so gut organisiert wird und die übersetzt haben und die uns versorgt haben. Durch die Segnung Gottes haben wir uns spirituell sehr stark weiterentwickelt. Dann sagt Salma Jamuri Sahib, dass die Organisation und die Disziplin der Jalsa zeigt, dass die Jamaat wie ein Körper ist. Wir danken der Transportabteilung, die auf eine gute Art und Weise uns versorgt haben und alle arbeiteten für einen Zweck, nämlich dass die Botschaft des Islams und des Friedens in der Welt verbreitet wird. Hussein Abedin Saab sagt, dass diese Minuten der Jalsa Salana, die Augenblicke der Jalsa Salana sehr schön, die schönsten Augenblicke des Lebens sind. Und er sagt, ich sah auf dem Fernseher die Jalsa Salana erst und betete, dass Allah mir auch die Möglichkeit gibt, an der Jalsa teilzunehmen. Aber ich wusste nicht, dass mein Gebet so schnell erhört werden wird und dass Allah mir noch mehr geben wird als das, was ich verlangt habe. Ich saß vor der Bühne der Jalsa Salana und musste an diese Geschichte denken, die ich durchgemacht habe, die Krise und die Zustände, die ich in Syrien und der Türkei durchgemacht habe, und mein Herz war voller Dankbarkeit gegenüber Allah. Und ich sagte, oh Allah, das waren schmerzhafte Tage und heute sehe ich diese Tage, dass ich vor dem Kalifen der Zeit sitze. Das ist eine große Segnung Gottes. Ein syrischer Ahmadi Faraz Sahib sagt, ich habe zum ersten Mal, nehme ich an einer Jalsa Salana der Jamaat teil, und diese Menschen waren nicht nur aus Kanada, und das hat mich sehr bewegt. Und er meint, dass er sehr liebevoll das gesehen hat. Und diese Menschen waren nicht nur aus Kanada, sondern aus verschiedenen Ländern, und sie waren nicht Angehörige eines Volkes, sondern gehörten verschiedenen Völkern an. Genauso gab es auf der Jalsa Salana eine wundervolle Organisation mit der neuesten Technik und Gehorsamkeit habe ich gesehen, die mich beeindruckt hat, und das hat meinen Glauben gestärkt. Und das meiste, was mich erfreut hat, war die Anwesenheit des Kalifen der Zeit und seine Reden, die ich alle 3 Tage hören konnte. Das sind einige Eindrücke von einigen Ahmadis, die ich zitiert habe. Einige neue, einige alte Ahmadis, einige aus Syrien, die aufgrund der dortigen Zustände hierher ausgewandert sind. Ich werde auch einige Eindrücke von fremden Gästen zitieren und wie Allah die Wege des Tablighs öffnet. Von der deutschen Botschaft kam ein Mensch, er sagte, er traf mich und er sagt, dass er 4 Wochen vorher hierher gekommen ist. Er hat in verschiedenen Ländern gelebt und er hörte sich die Rede
meine Abschlussansprache an und er sagt, er hat nie eine solche Rede gehört und ich habe gesehen, dass Sie eine sehr wundervolle Rede gehalten haben und eine sehr große Vision haben. Und Sie haben den wahren Islam gezeigt, den Islam des Friedens. Und ich sah in jedem Wort eine Wahrheit. Mögen die Medien doch auch so viel Zeit dem Botschafter des Friedens geben, wie sie den Nachrichten des Terrors geben. Dann sagt er, dass jeder Satz voller Wahrheit war. Und er hat einen Schmerz für den Frieden auf der Welt. Und er sagte, dass ich auch diese Botschaft weitertragen werde. Auch die Fremden sind Botschafter für uns durch die Segnungen Allahs. Er ist auch Mitglied des Parlaments. Frau Judy ist ein Mitglied des Parlaments. Die Menschen hier kennen sie. Und sie sagt, dass euer Kalif euch eine Aufgabe gegeben hat, gemäß der Situation der Welt. Liebe für alle, Hass für keinen, sollt ihr auf der ganzen Welt verbreiten. Und dass die Muslime und Nicht-Muslime ihre Bindung stärken und Gerechtigkeit walten lassen. Denn wenn wir nicht gerecht sind, dann wird der dritte Weltkrieg kommen. Und das sieht man nun sehr offensichtlich. Politiker und das Volk, die Bürger müssen zusammenarbeiten und eine solche Arbeit leisten, mit der Frieden geschaffen wird auf der Welt. Wir alle, egal Muslime oder Nicht-Muslime, sollten diese Botschaft weitertragen an alle Menschen, damit alle Menschen sehen, dass die Extremisten mit dem Islam nichts zu tun haben. Und dieser Extremismus und diese Extremisten, es sind die aufgrund ihrer egoistischen Ziele den Namen anderer beschmutzen. Das Seven-Day Evangelist Church war anwesend und der Repräsentant hat gesagt, er ist sehr glücklich darüber, dass der Kalif des verheißenen Messias über den Frieden gesprochen hat und nun sollten die Menschen die Jamaat erkennen und die Menschen sollten wissen, was die Jamaat macht. Muslime sind nicht so, wie es in den Medien veröffentlicht wird, sondern die wahre Lehre des Islams ist sehr friedvoll. Aus Belize war ein Bürgermeister da, der auch vorher schon uns kannte und da war. Er sagte zu mir, dass diese Rede einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen hat, wie sie die internationalen Beziehungen beleuchtet haben. Und ich habe dadurch erfahren, dass der Kalif der Zeit nicht nur eine Rechtsleitung für die Ahmadis ist, sondern für die ganze Welt ist. Der Kalif des verheißenen Messias, der Khalifat al-Masih, hat in seiner Rede sehr wertvolle Dinge gesagt und ich werde diese weitervermitteln. Ein Gast, ein Bürgermeister von hier sagt, und er gibt diese Botschaft der Jamaat, dass wir sollten uns spirituell weiterentwickeln und das ist eine sehr wertvolle Botschaft für uns. Und wir sollten alle Menschen gut behandeln, das ist die Botschaft, die wir bekommen haben. Egal wie die Religion der Menschen ist, wir sollten immer wissen, dass das, was uns ihr Kalif gelehrt hat, nämlich Frieden auf der Welt zu verbreiten, dass es eine Pflicht von uns allen ist, dass wir unserer Verantwortung nachgehen und unsere Rolle dabei spielen. Aus Brampton war ein Gast da und er sagt, dass ich auf das Land eine Botschaft bekommen habe, nämlich Frieden zu verbreiten. Ein Gast sagt, dass er meine letzte Rede hörte und er sagt, ich bin sehr erstaunt, ich habe keine Worte, das zu sagen, wie ich mich gefühlt habe.
Eine Frau, Mitglied des Parlaments, Yasmin Betunsi Saiba, sie sagt, dass die Botschaft des Kalifen und die Rede an die Frauen sehr lobenswert war. Vor allem, dass die Mutter ein Baustein der Gesellschaft ist und die ganze Gesellschaft formt. Eine Frau, Frau Marilyn, sagt, dass dies die 9. Jalsa Salana ist. Aber ich wollte unbedingt die Rede des Kalifen der Zeit hören. Und sie sagt, ich habe jeden Menschen gesehen, dass er sehr liebevoll mit den anderen umging. Die Sicherheit war auch gut, auch das Lautsprechersystem war gut und auch die Monitore und so weiter waren sehr gut. Für die Übersetzung war ich sehr erfreut, dass es Headsets gab, denn sonst hätten wir die Jalsa nicht mitbekommen. Und ich hätte die Nachricht des Kalifen der Zeit nicht hören können. Obwohl wir kein Recht darauf haben, aber sie sind zu uns gekommen und wir sind ihnen sehr dankbar. Und wir haben tausende Menschen in Liebe gesehen und das war sehr schön. Und diese Botschaft war komplett ein Gegenteil von dem, was uns in Europa präsentiert wird. Auf der Jalsa Salana, viele Gäste, die kommen durch die Segen Gottes, haben einen sehr positiven Eindruck, auch aus den ausländischen Ländern. Aus dem Ausland kamen auch einige Gäste und sie waren sehr beeindruckt. Vor allem aus Mittelamerika und Südamerika kamen Gäste auf unsere Jalsa Salana. Und wenn Sie die Atmosphäre der Jalsa sehen, dann verändert sich Ihr Bild vom Islam, denn das negative Bild vom Islam. Und es gibt neue Missionen, die wir hier haben. Es gibt Jamaats, die seit 2-3 Jahren gegründet sind und dort gibt es auch einige Schwierigkeiten und einige Vertreter der Länder, die dieses Salana besuchen, weil sie hierher kommen, sehen sie dieses Salana und sind bereit, uns zu helfen dort in ihren Ländern dann. Viele Menschen kommen zur Jalsa Salana in Großbritannien, aber auch hier kamen einige Menschen. Die Jalsa ist in dieser Hinsicht ein Weg des Tablighs. Wie dem auch sei, die Jalsa Salana ist für uns, für unsere eigenen Leute ein Mittel, um an Spiritualität weiterzukommen, und auf der anderen Seite für die Fremden ist dies eine Möglichkeit, die Jamaat kennenzulernen, und das wahre Bild des Islams wird der Welt präsentiert. Seit einiger Zeit ist die Lage der muslimischen Länder und die Lage der Welt auch so, dass die Medien sich nun um die Jamaat Ahmadiyya kümmern. Aber erstens, es ist eine Segnung Gottes, dass dies passiert, dass die Menschen sich um die Jamaat kümmern, und obwohl das vorher nicht der Fall war. Aber es sind auch unsere jugendlichen Ahmadis, die mit Medien verbunden sind und Netzwerke gebildet haben, Kontakte gebildet haben. Auch die Medienmannschaft von Kanada, die zumeist aus Jugendlichen besteht, hat mit Presse und Medien gearbeitet und ihre Kontakte gestärkt. Ich wusste nicht, dass auch hier in Kanada unsere Jugendlichen so sehr damit verbunden sind.
Das habe ich hier erfahren, als ich hierher gekommen bin, dass Mashallah durch die Segen Gottes die Jugendlichen sehr stark hier arbeiten. Ich habe viele Jugendlichen hier gesehen. Auch das ist ein Tabligh, die durch die Medien unsere Jugendlichen machen. Sie haben einen Eifer. Es gibt große Zeitungen, mit denen sie Kontakte haben, große Sender. Und einige Kanäle haben auch Feedback gegeben. Andere haben gesagt, dass sie mit der Religion nichts zu tun haben möchten. Deswegen können sie über die Jalsa nicht berichten und euer Kalif hat mit uns nichts zu tun. Wir haben mit Religion nichts zu tun. Einige Jugendlichen waren deswegen auch sehr betrübt. Aber auch Allah stärkt ihren Glauben und wir sehen, wie das passiert. Beispielsweise ein Kanal oder eine Zeitung wurde kontaktiert und sie zeigten Desinteresse. Auch ein Syrer hatte darüber berichtet. Wahrscheinlich waren es diese Journalisten. Diese Jugendlichen wollten, dass sie auf jeden Fall ihren Repräsentanten schicken, damit die wahre Botschaft der Ahmadiyyat und die wahre Botschaft des Islams hier vorankommt. Wie ich gesagt habe, Allah zeigt auch seine Aufgaben, seine Wunder. Dieser Kanal wollte eine Dokumentation über syrische Flüchtlinge machen. Als sie nach syrischen Flüchtlingen schauten, kamen sie zufällig, oder man müsste sagen, Allah wollte dies, das war vorherbestimmt. Alle Syrer, die sie kontaktierten, waren Ahmadis und sie sagten, wir sind auf der Jalsa Salana, kommen Sie dorthin. Dort können wir das machen. Dort können wir mit ihnen reden. Und so konnte auch dieser Kanal, der nicht kommen wollte, kam zur Jalsa Salana. Allah lässt auch durch irgendeine Art und Weise die Jamaat weiter in den Medien präsent werden und auch die Medien haben eine große Rolle heutzutage und mit diesem Mittel verstärkt sich die Bekanntheit der Jamaat und diejenigen Ahmadis, die dafür arbeiten, denen möchte ich sagen, dass sie noch mehr mit Demut und Fleiß diese Aufgabe weiterführen sollten. Wir sollten immer wissen, dass es eine Segnung Gottes ist, dass er uns diese Kraft gibt und wir sollten diese Segnung immer suchen. Einige Medienvertreter waren am ersten Tag, am Freitag da. Es gab auch eine kleine Pressekonferenz. Auch das wurde gut berichtet und die Jamaat hat dadurch auch an Bekanntheit gewonnen. Und die wahre Botschaft des Islams wurde da gezeigt und ich habe ihnen die Botschaft des verheißten Messias Islam weitergegeben. Und es ist immer meine Vorgehensweise, dass egal worüber gesprochen wird, dass man am Ende und dass man die Botschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, die Prophezeiung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Ankunft des verheißten Messias Islam in den Vordergrund rückt, damit die Wahrheit des Islams Einzug erhält in die Herzen dieser Menschen. Die Medien haben über die Jalsa berichtet und zusammenfassend kann man sagen, die drei großen Zeitungen, Toronto Star, Globe and Mail und National Post haben die Jalsa Salana über die Jalsa Salana berichtet. Das sind über 3,9 Millionen Menschen, die dadurch die Botschaft bekommen haben. Es gab außer diesen drei Zeitungen auch weitere 25 kleinere Zeitungen, die viele Menschen erreichten. 8 Urdu, 10 Punjabi, spanische und weitere Zeitungen haben auch ungefähr 300.000 Menschen erreicht. Die größte Radiostation von Kanada
618 News, 2,5 Millionen Zuhörer haben von der Jalsa Salana erfahren. Durch Twitter, soziale Medien, Periscope, Facebook und so weiter hat man ungefähr 2 Millionen Menschen erreicht. CTV, Global TV, CTTV, Rogers TV und CBCS. Über 16 Fernsehsender, Mainstream-Fernsehsender haben über die Jalsa Salana berichtet. Und dadurch sind ungefähr 2,5 Millionen Menschen erreicht worden. Urdu, Punjabi, Ghana, Bengali, Arabisch, weitere Sender haben darüber berichtet und über 100.000 Menschen haben dies gehört. Insgesamt kann man sagen, dass durch das Fernsehen ungefähr 6,6 Millionen Menschen, durch Zeitungen 2,8 Millionen, durch Radio 3,5 Millionen, durch soziale Medien 2,8 Millionen Menschen erreicht wurden und insgesamt ungefähr 16 Millionen Menschen diesen Bericht lesen konnten. Wenn man einen konservativen und eine sehr konservative Schätzung macht, dann sind es mindestens 10 Millionen Menschen, die von der Jamaat und von der Jalsa erfahren haben. Die Nachrichten, die ich gehört habe oder gesehen habe in den Medien, da wurde mit Aufrichtigkeit berichtet über die Jamaat, über die Jalsa Salana und über unsere Lehre. Das ist die Aufgabe Gottes, die er tut. Und die Jamaat wird immer bekannter. Aber auch unsere Aufmerksamkeit wird dahingehend gelenkt, dass wir uns damit nicht zufrieden geben sollten, sondern unseren spirituellen Zustand verbessern sollten und unsere Bindung zu Allah verbessern sollten. Und das, was Allah als schlecht bezeichnet hat, auch als schlecht akzeptieren sollten. Und das, was Allah uns geboten hat zu tun, dass wir auch dies tun sollten. Wenn Allah uns die Möglichkeit gibt zu dienen, dann sollten wir dies als eine Segnung Gottes sehen. Und alle Amtsinhaber und Diener, diejenigen, die dienen, Khidmat machen, sollten ihren Verantwortungen mit Taqwa, mit Rechtschaffenheit und Gottesfurcht erfüllen. Und auch die Teilnehmer der Jalsa Salana und die Zuhörer sollten sich selbst überprüfen, ob sie das, was sie auf der Jalsa gehört haben, ob sie dem auch heute noch nachgehen und ob sie versuchen, das zu einem Teil ihres Lebens zu machen. Und sie sollten sich auch überprüfen, wie wir die rechtschaffenen Dinge und die guten Dinge immer zu einem Teil unseres Lebens machen möchten. Das ist wahre Dankbarkeit gegenüber Gott, nicht eine temporäre, sondern eine beständige Dankbarkeit. Das sollten wir immer vor unseren Augen haben. Und das ist es, wodurch Allah uns weitere Segnungen gewährt. Möge Allah uns allen Ahmadis die Kraft geben, diesen Aufgaben nachzugehen und dass wir Gott erkennen und unsere Bindung mit Allah stärken. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر